Falls ihr neu auf meinem Kanal seid, hi, mein Name ist Melanie, ich bin Anfang 30 und mache wöchentliche Vlogs über das ganz normale Leben einer ganz normalen Person. Diese Woche fange ich meinen neuen Teilzeitjob im Kino an, zusätzlich zu meinem Job als Aushilfe in einem Restaurant. Und wie meine ersten Tage so waren, wie ich mit der körperlichen Belastung in Kombination mit der extremen Hitze gerade klarkomme, das und noch mehr seht ihr im heutigen Vlog. Ich glaube, ich muss euch ja nicht nochmal erzählen, dass ich würde sagen, ich hatte einen relativ produktiven Start in die neue Woche heute. Ich durfte mir gestern das Auto von meiner Mutter ausleihen, was ich dann erstmal genutzt habe, um endlich mal meinen Glasmüll und den ganzen Pfand wegzubringen und dann eben auch noch ein paar Sachen einzukaufen. Ja, jetzt habe ich auch noch ein bisschen weiter an dem Vlog von letzter Woche geschnitten und werde mich dann demnächst auf zum Kino machen, wo ich heute meinen allerersten Arbeitstag habe. Ich freue mich, aber ich wünschte, ich würde mich so ein bisschen energetischer fühlen. Also ich merke das schon so die letzten Tage oder Wochen, dass ich mich immer so ein bisschen matschig fühle. Ist ja aber auch irgendwo kein Wunder, wenn man permanent von einer Hitzewelle zur nächsten schlittert, dabei dann eben auch noch viel körperliche Bewegung hat und keinen sonderlich erholsamen Schlaf. Ich glaube, dieser Sommer ist einfach für viele Menschen sehr anstrengend. Ich freue mich auch für jeden, der diese Temperaturen genießen kann. Bei mir ist es leider nicht der Fall und ich muss gestehen, dass dieser Sommer auch wieder so den ein oder anderen Auswandergedanken in meinen Kopf gepflanzt hat. Zurück zum eigentlichen Thema. Ich habe heute meinen ersten Arbeitstag im Kino. Weil meine Mama ihr Auto morgen wieder braucht, werde ich dann nach der Arbeit zu ihr fahren, dort übernachten und von ihr aus dann mit den Öffis morgen wieder zur Arbeit ins Kino fahren. Von ihr aus ist es ein bisschen kürzer, beziehungsweise fahren da die Öffis einfach ein bisschen öfter, weshalb das ganz praktisch ist. Und die Wohnung von meiner Mama ist auch ein bisschen kühler.
Eigentlich bin ich ein bisschen zwiegespalten, was dieses wir packen jetzt überall extra Protein rein und machen es 5-mal so teuer angeht. Aber diesen High-Protein-Milchreis Zimt von Dr. Oetker finde ich leider sehr geil. Ich merke aber gerade auch in meiner Verdauung wieder, dass der nicht laktosefrei ist. Aber egal. Aktuell gehe ich ja auch nicht wirklich ins Gym. Ich nehme an, das werde ich auch erst eher wieder im Herbst so wirklich tun. Aktuell ist es mir einfach zu heiß und jetzt, wo ich auch noch einen neuen Job habe, bei dem ich sehr viel körperlich am Arbeiten bin, will ich mir erstmal ein bisschen Zeit geben, mich an die körperliche Belastung zu gewöhnen. Aber um wenigstens mal ein bisschen was für meine Muskeln gemacht zu haben, habe ich dann einfach mal so eine 20 Minuten Pilates-Session gemacht. Ich wusste gar nicht, dass Maddie Morrison auch Pilates macht. Ich habe früher viel ihre Yoga-Videos geschaut, also als ich noch in der Phase war, wo ich mir immer vorgenommen habe, regelmäßig Yoga zu machen. Ich esse jetzt erstmal hier meinen Milchreis fertig, ziehe mir irgendwie was Gescheites an, weil in meinem Bademantel wird es gerade ehrlich gesagt ein bisschen sehr warm. Und dann erzähle ich euch natürlich noch, wie jetzt meine ersten Arbeitstage im Kino gewesen sind. Ich lieb's, da ich meine Redesequenzen jetzt auf der Couch aufnehmen kann. Also es war doch echt die richtige Entscheidung, die Möbel hier so ein bisschen umzustellen. Ich hatte ja am Montag meinen ersten Tag. Ich habe nicht an der Theke angefangen, sondern quasi mit Einlass, was aber auch beinhaltet, so die Kinosäle zu kontrollieren bzw. sauber zu machen, nachdem der Film vorbei ist. Das habe ich dann eben zusammen mit einer Kollegin gemacht, die mir das alles erklärt und gezeigt hat und war auch super nett. Die Aufgaben an sich jetzt auch kein großes Hexenwerk. Ich habe nur gemerkt, wie ich zwischendrin dann schon so Momente hatte, gerade wenn ich so diese Putzutensilien durch das Kinofoyer geschoben habe, wo ich dachte, boah, das wäre mir jetzt schon echt unangenehm, wenn mich hier Leute sehen, die ich irgendwie kenne, vielleicht von früher aus der Schule oder so. Aber dann dachte ich mir halt auch wieder, und wenn schon, also wenn es Leute sind, mit denen ich nicht wirklich befreundet bin oder sonst irgendwas, warum sollte mich deren Meinung interessieren? Außerdem finde ich sowieso, dass man sich für keine Form von Arbeit schämen sollte. Also vielleicht, wenn man wirklich extrem moralisch verwerfliche Dinge tut, dann vielleicht schon. Im Endeffekt, ich weiß ja, wofür ich das mache, aber trotzdem hatte ich dann am nächsten Tag, also ich war dann auch noch mit bei der Mitarbeitervorstellung von Spider-Man. Dafür, dass ich jetzt nicht so ein Fan von Superheldenfilmen bin, fand ich den eigentlich ganz okay, habe aber auch gemerkt, dass ich an dem Tag echt auch ein bisschen durch war und mir sind dann auch wieder während des Films zwischendrin mal die Augen zugefallen. War dann auch erst so um 2 Uhr bei meiner Mutter und ja, bin irgendwie so um 2:30 dann schlafen gegangen. Allerdings ist meine innere Uhr immer noch so ein bisschen auf Frühaufstehen programmiert, weil ich habe das die letzte Woche wieder gemerkt, auch wenn ich erst um 1 oder 2 ins Bett gehe, so um 7 Uhr bin ich dann halt wach. Vielleicht habt ihr schon von Chronotypen gehört, das ist der angeborene Rhythmus eines Menschen, also quasi so die biologische innere Uhr. Und ich habe gelesen, dass der Chronotyp sich jetzt nicht ändern lässt. Also man kann jetzt nicht durch Gewohnheit unbedingt ändern, dass man eigentlich biologisch ein Frühaufsteher ist. Und das macht mir gerade ehrlich gesagt ein bisschen Angst, weil ich mich dann frage, werde ich mich dann jemals an diesen späteren Schlafrhythmus anpassen können? Oder werde ich einfach nur jede Woche komplett fertig sein? Ja, da muss ich halt mal schauen, ob ich dieses Modell wirklich langfristig leben kann. Und ich glaube eben durch diesen Schlafmangel habe ich dann am Dienstagmorgen, ich saß da bei meiner Mutter auf der Schlafcouch und habe einfach so einen Nervenzusammenbruch gekriegt. Ich kann euch gar nicht genau sagen, was das Problem war. Ich glaube, ich habe einfach wieder angefangen, über alles Schlechte, alle möglichen Worst-Case-Szenarios nachzudenken. Ich glaube, da kam auch gerade so dieser Gedanke, so das ist jetzt mein Leben
und so wird das jetzt für immer weitergehen. Hat dann ein bisschen gebraucht, um mich da aus diesem kleinen Loch wieder rauszuholen. Tatsächlich wurde meine Laune dann erst besser, als ich wieder bei der Arbeit im Kino war. Da hatte ich dann Einarbeitung nochmal mit einem anderen Kollegen. Der war auch wieder super nett. Alle anderen Kollegen da sind auch mega nett und man wird gut integriert und dann habe ich mich auch schon wieder irgendwie besser gefühlt. Und ja, jetzt mittlerweile bin ich auch wieder wesentlich optimistischer gestimmt, weil ich weiß ja, dass es jetzt nicht langfristig mein Ziel ist, bis zum Ende meines Lebens im Kino und im Restaurant zu arbeiten, sondern dass das jetzt gerade Jobs sind, die eben den Anfang meiner Selbstständigkeit supporten. Ich meine, klar ist da natürlich immer die Angst, dass das mit dem Selbstständigwerden nicht so klappt, wie man sich das vorstellt. Aber ich sag mal, ein halbes Jahr ist halt noch keine Basis, auf der man das bewerten kann. Und das Ding ist, ich sehe ja sogar auch die Fortschritte bei YouTube. Also gerade jetzt diesen Monat bin ich wirklich positiv überrascht, weil ich davon ausgegangen bin, naja, ich lade jetzt nur noch 1 statt 2 Videos die Woche hoch. Natürlich werden meine Views und alles runtergehen, aber es ist halt nicht der Fall. Also der August läuft bisher sogar tatsächlich sehr gut. Das ist dann auch wieder so ein schönes Signal für mich, so ein schönes Zeichen, so dieses, es funktioniert. Du musst einfach nur dranbleiben und so in 1 oder 2 Jahren wirst du auf diesen Zeitpunkt zurückblicken und dir so dankbar dafür sein, dass du das einfach durchgezogen hast. Ich war gestern im Kino, nicht zum Arbeiten, sondern tatsächlich, um einen Film zu schauen. Und zwar habe ich mit meinem Kollegen, der mich am Dienstag eingearbeitet hat, und noch mit einer Freundin von der Bumble Friends Gruppe die Odyssee geschaut. Sehr cooler Film, hat mir echt gut gefallen. Aber irgendwie diesen Sommer, jedes Mal, wenn ich im Kino einen Film schaue, habe ich zwischendrin so einen Moment, wo ich kurz vorm Einschlafen bin. Vielleicht einfach, weil es da so gemütlich und schön kühl ist. Ursprünglich wollte ich eigentlich mit dem Fahrrad fahren, beziehungsweise das Fahrrad mit in die Bahn nehmen, um es dann notfalls dabei zu haben, weil als ich nach meiner Schicht am Dienstag nach Hause fahren wollte, um 11:30 nachts, hatte Überraschung die Regionalbahn mal wieder Verspätung, weshalb ich dann den Anschlussbus verpasst habe und 40 Minuten nach Hause laufen musste. Und um das zu vermeiden, dachte ich, ich nehme ab sofort lieber mein Fahrrad mit. Dann will ich gestern so mein Fahrrad aus dem Hof schieben und merke einfach, mein Hinterreifen ist komplett platt. Und weil ich die erst vor kurzem aufgepumpt habe, war mir halt klar, dass ja da irgendwo ein Leck sein muss. Ich bin absolut keine Fahrradexpertin. Ich habe noch nie irgendwas an einem Fahrrad repariert. In solchen Situationen bin ich dann doch wieder ganz froh, dass es das Internet gibt. Einen Fahrradladen haben wir hier in der Kleinstadt leider nicht. Deswegen laufe ich jetzt zum Baumarkt und hoffe, die haben den richtigen Reifen. Zur Not muss ich es online bestellen, aber es wäre schon cool, wenn ich das heute noch austauschen könnte, weil ich nämlich heute Abend wieder im Kino arbeite. Zum Glück erst um 18 Uhr, was heißt, ich habe genug Zeit, um das jetzt noch zu erledigen. Aber meine Schicht geht halt auch bis 1:15 und gerade da wäre es praktisch, mein Fahrrad dabei zu haben. Ja, und weil ich jetzt nicht mit dem Fahrrad fahren kann, muss ich halt laufen bei 35 Grad. Obwohl ich glaube, gerade sind es nur 31 Grad oder so. Platter Reifen? In diesem Video zeige ich euch, wie ihr einfach und schnell euren Fahrradschlauch wechseln könnt. Ich habe natürlich das Glück, dass es sich um meinen Hinterreifen handelt, an dem auch noch die Fahrradkette dranhängt.
was das Ganze noch mal ein bisschen komplizierter macht. Dass es jetzt gerade 35 Grad sind, macht es irgendwie auch nicht besser. Ich habe jetzt nicht alles im Detail mitgefilmt, weil ich zwischendrin auch einfach nur genervt war und meine Kamera auch ein bisschen überhitzt. Ich hatte dann noch so ein bisschen Schwierigkeiten, erstmal die Kette wieder drauf zu kriegen, und als ich dann alles drin hatte, habe ich gemerkt, oh, der Reifen steht aber irgendwie ein bisschen schief und bleibt hängen, und dann musste ich das nochmal ein bisschen locker machen und den Reifen gerade da einbauen und so. Aber ich denke, jetzt funktioniert es. Also ich hoffe zumindest, dass ich dann nicht, wenn ich auf dem Fahrrad unterwegs bin, merke, dass irgendwas am Arsch ist. Naja, ich habe mir jetzt noch was Warmes zum Essen gemacht, bevor ich ins Kino fahre. Jetzt mit meiner neuen Jobsituation muss ich mir nicht nur einen neuen Schlafrhythmus angewöhnen, sondern natürlich auch einen anderen Essensrhythmus. Im Restaurant kriege ich ja dann auch nach der Schicht quasi eine Hauptmahlzeit. Im Kino kann ich mir theoretisch in jeder Pause ein kleines kostenloses Popcorn holen. Und bei beiden Jobs gibt's halt unbegrenzt Softdrinks. Heißt, man muss sich da auch ein bisschen selbst kontrollieren, damit man jetzt nicht die ganze Zeit nur ungesunden Kram trinkt und futtert. Also schon auch eine kleine Challenge, und ich denke, das wird wahrscheinlich auch ein paar Wochen dauern, bis ich da so meinen Rhythmus gefunden habe. Aber das wird schon alles. You know it's coming. Welcome back to episode 4 now of my apartment design and unpacking series. This, at least the beginning of this video, is going to be a lot about the kitchen.
Mein Fahrrad ist nicht gefahren. Es war aber auch echt nicht so smart von mir, nicht einmal auszuprobieren, richtig damit zu fahren. Aber ich glaube, ich hatte dann einfach genug von der Hitze und allem. Weil als ich dann zur Arbeit wollte, bin ich aufs Rad gestiegen, habe in die Pedale getreten und die Pedale ist hängen geblieben. Also wie als wenn ich die Bremse gedrückt hätte. Ja, weil ich keine Zeit hatte, das Fahrrad jetzt nochmal komplett auseinanderzunehmen, bin ich dann halt doch mit den Öffis gefahren. War dann auch erst um 2 Uhr nachts zu Hause und ja, gestern ging es mir tatsächlich körperlich nicht so gut. Also hauptsächlich hatte ich einfach Kopfschmerzen. Ich hatte ja letztens schon mal gesagt, dass ich mich manchmal nach so langen Schichten dann ein bisschen wie verkatert fühle. Ich nehme an, es ist nach wie vor die Kombination aus Schlafmangel, Wassermangel und Hitze. Bin auch jetzt gerade schon wieder komplett am Schwitzen, aber es ist der letzte Tag. Leute, ab morgen wird es endlich wieder angenehm und ich kann sowas von nicht erwarten. Genau, gestern war es dann aber auch nochmal übertrieben warm, also so 36 Grad. Ich habe dann auch den Tag über nur auf dem Sofa verbracht mit meinem Ventilator und war dann abends im Restaurant arbeiten. Da hatten wir eine geschlossene Gesellschaft, eine silberne Hochzeit und da gibt's dann in der Regel Buffet, was vom Arbeitsablauf her ein bisschen entspannter ist, weil man nicht die ganze Zeit volle Teller mit Essen tragen muss. Aber ja, also ich habe die ganze Schicht komplett durchgeschwitzt. Erstaunlicherweise, obwohl ich heute Nacht dann auch wieder nur 5 Stunden geschlafen habe, fühle ich mich heute relativ gut. Das, was ich gerade gegessen habe, waren auch Reste vom Buffet gestern. Da können wir uns ja immer von dem, was übrig bleibt, einpacken und bei dem Wetter bleibt bei den Buffets halt leider auch immer sehr viel übrig. Ich habe auch noch mehr mitgenommen, habe das aber jetzt teilweise wieder eingefroren. Wäre ja schade drum, wenn es weggeschmissen werden müsste. Heute Vormittag habe ich mir dann nochmal mein Fahrrad vorgenommen und ich habe es geschafft. Und das ganz alleine, worauf ich extrem stolz bin. Also erstmal habe ich rausgefunden, warum es nicht gefahren ist, habe das behoben, dann ja... Es ist irgendwie kompliziert, das zu erklären, was genau man da gemacht hat. Auf jeden Fall war das nochmal so ein bisschen tricky, aber es hat dann im Endeffekt geklappt. Und ich habe sogar auch geschafft, meine Lichter wieder zum Laufen zu bringen. Da waren einfach die Drähte nicht mehr richtig am Kontakt dran, beziehungsweise ein bisschen verdreckt. Eigentlich müsste ich das Fahrrad auch mal zu einer Inspektion bringen, weil das ist so alt und dreckig und wie sagt man? Also als ich noch in Berlin gewohnt habe, habe ich mich einfach nicht sehr gut darum gekümmert, sagen wir mal so. Und das sieht und merkt man ihm auch an. Aber jetzt hier in der Kleinstadt ohne Auto ist es halt zu meinem treuesten Begleiter geworden, weshalb ich da vielleicht doch auch mal ein bisschen Geld in so eine Inspektion reinstecken sollte. Naja, auf jeden Fall hoffe ich dann, dass ich es jetzt schaffen werde, mit dem Fahrrad zum Kino zu fahren. Heute Nacht dann nicht allzu spät nach Hause kommen. Ich würde es gerne schaffen, so gegen 12 Uhr schlafen zu gehen. Und da habe ich mir dann auch vorgenommen, nicht wie sonst immer mich noch groß vor den Fernseher zu setzen, sondern einfach vielleicht kurz was zu essen, fertig machen und ab ins Bett, damit ich meinen Schlafrhythmus nicht ganz so nach hinten schiebe. Ja, für diese Woche war es dann auch ich kann echt nicht mehr reden. Für diese Woche war es das jetzt? Das war es dann jetzt auch für diese Woche. Es war ein sehr redelastiger Vlog. Aber klar, wenn ich halt auf der Arbeit nicht mitvloggen kann, dann muss ich euch halt im Nachhinein irgendwie erzählen, wie das alles gelaufen ist. Mein Fazit der Woche ist, ich finde den Job im Kino schon in Ordnung, macht Spaß, wäre jetzt auf die Tätigkeiten an sich vielleicht übertrieben, aber es sind auf jeden Fall auch wieder super nette Kollegen. Es ist relativ entspannt, würde ich sagen, und ich denke, die nächsten Wochen werde ich mich da auch gut einarbeiten und muss halt einfach nur gucken, dass ich meinen Tagesrhythmus irgendwie gut angepasst bekomme. Ich bin aber auf jeden Fall froh, dass ich es geschafft habe, die Woche auch noch regelmäßig mitzuvloggen und hoffe, euch haben diese Einblicke in meinen neuen Alltag gefallen. Wenn ja, könnt ihr dem Video gerne einen Daumen hoch geben und falls ihr es noch nicht gemacht habt, auch gerne ein Abo dalassen, denn dann könnt ihr auch die nächsten Wochen weiterhin sehen, wie es bei mir so weitergeht.
Und an der Stelle wollte ich auch nochmal ein riesen Dankeschön an euch sagen, weil wirklich, also ich weiß nicht, was los ist. Der letzte Vlog, der läuft irgendwie ziemlich gut und es kommt gerade echt wieder so eine Welle neuer Abos rein und das ist für mich natürlich total schön, weil dann gibt es nochmal so extra Motivation. Also danke an alle und hallo an alle, die neu dazugekommen sind. Es freut mich total, dass ihr da seid und ja, dann sehen wir uns alle hoffentlich nächste Woche wieder.